Das Dr. K. in Schwerin. Normalerweise lassen hier Rock- und Metal-Bands die Wände wackeln. Die gerne gegrölten Botschaften und Texte sind dann eher zweitrangig. Am Freitag trafen sich hier Bands, um die politische Seite der Musik auszuleben. Die Satirekampagne Storch Heiner hatte zum Kapellenwettstreit Nazis den Marschblasen eingeladen, zur zweiten von insgesamt 5 Vorrunden. Und Musik war dann das Stichwort zu sagen, ey, ich als Storch Heiner, ich gründe eine Band, die heißt Kapelle Storchkraft und ziehe durch die Lande, um darauf aufmerksam zu machen, dass es auch so etwas wie einen rechtsextremen Soundtrack für die Jugend gibt, der versucht quasi Menschen für diese menschenverachtende Gesinnung am Ende zu gewinnen. Und dagegen ist Storch Heiner mit seinen Leuten unterwegs. Der Spaß steht im Mittelpunkt und die Botschaft ist einfach. Nicht schweigen, sondern aktiv werden gegen rechts. Vor allem im Jahr der Landtagswahlen. Natürlich ist das Problem, dass Neonazi-Bands im Land Jugendliche an rechte Strukturen binden wollen, ein sehr ernstes. Der Tatsache müssen wir ins Auge sehen, dass in Mecklenburg-Vorpommern es ein reges, auch musikalisches Konzerttreiben im Bereich der rechtsextremen Szene gibt. Deshalb veranstaltet Storch Heiner beispielsweise auch einen solchen landesweiten Bandcontest, um darauf aufmerksam zu machen und auch den jungen Bands und Nachwuchsmusikern den Rücken zu stärken, die sagen, nee, da setzen wir ein eigenes, positives, demokratisches Zeichen dagegen. Um am Band-Contest teilzunehmen, sind nicht zwangsweise politische Texte notwendig. Die Smoking Guns von der Insel Usedom finden es einfach wichtig, gegen rechts aufzustehen. Generell ist es unsere Einstellung, dass man sagt, man muss definitiv Flagge zeigen, gerade jetzt, wo das immer mehr polarisiert, beziehungsweise auch da die braune Meinung da immer mehr in den Alltag reinkommt, dass man sagt, okay, ich bin strikt dagegen und zeige das auch so. Und manchmal sind die Texte hochpolitisch, aber nur für diejenigen, die die Sprache auch beherrschen. Cuico aus Hamburg zum Beispiel setzt sich aus 10 Bandmitgliedern von 4 Kontinenten zusammen. Für Frontmann Ricardo Cien aus Chile ist Musik, in seinem Fall spanischer Rap, viel, viel mehr als Samstagabend-Clubmusik. Das in diesen Kontext zu stellen, zeigt vielleicht, auch wenn man die Sprache nicht spricht, ist es klar, okay, es geht schon mal um Politik. Das ist erstmal wichtig. Und vielleicht kommt die Message dann einfach auch so rüber, ne, ohne dass man jetzt die Sprache wirklich spricht. Weil in Lateinamerika Hip-Hop hat andere Konzept. Dieses Konzept ist politisch. Wir kämpfen um unsere Leute, nicht für Geld verdienen oder Material kriegen. Und das ist für mich ein bisschen komisch, was passiert hier in Deutschland. Aber trotzdem, es gibt viele Rapper, gute Rapper hier in Deutschland und sie machen super gute Musik und sie kämpfen auch für die, und genauso heute über dieses Thema Flüchtlinge. Cuico ließen keinen Zweifel daran, wie ernst ihnen die Botschaften sind. Mit lateinamerikanischen Rhythmen ergibt sich eine absolut mitreißende Kombination, die bestens beim Publikum ankam. Die sympathischen Hamburger gewannen diese zweite Vorrunde und werden am Finale teilnehmen. Noch 3 weitere Vorrunden werden folgen in Neubrandenburg, in Wismar und Greifswald. Das große Finale ist dann am 27. Mai in Rostock. Auf alle Finalisten wartet ein professionell produziertes Musikvideo und auf die Gewinner ein Auftritt auf einem großen Festival.